fire. Hallo und willkommen zu dieser Wanderung hier durchs Bergische. Ja, heute nur durchs Bergische und auch ein bisschen kürzer, aber nicht unbedingt für euch. Und zwar hatte ich jetzt ziemlich die Nase voll vom Kalt. Ich hatte ja gerade noch den Haufen Schnee gefilmt. Es hat jetzt seit, ich würde jetzt mal behaupten, Wochen nicht geschneit. Da liegt immer noch Schnee. Also es ist immer um den Gefrierpunkt. Vielleicht mal kurz ein bisschen drüber, aber ansonsten immer kalt. Das heißt, wenn man so eine Tagestour hinter sich hat, braucht man den restlichen Tag, um wieder aufzuheizen. Denn mittlerweile ist mein Fett-Speckmantel nach Weihnachten vielleicht ein ganz klein wenig wieder gefüllt. Aber nicht so viel, dass ich es nicht doch spüre. Also erstens, diese lange Zeit draußen ist ja neu für mich, seitdem ich mich jetzt mit Wandern beschäftige. Und weniger Fett. Also ich habe das noch nie so erlebt, dass ich Winter weghaben wollte. Normalerweise war ich immer jemand, der sagte, eher kalt als warm. Aber jetzt war es mir dann doch mal zu viel. Also habe ich mir 2 Zero Days gegönnt. Was aber nicht bedeutet, ich habe im Bett gelegen und Cola getrunken. Sondern ich habe mir alte Aufnahmen von mir aus dem Sommer vorgenommen und damit ein bisschen Sommerfeeling nach Hause gebracht. Ich habe 2 Videos nochmal aufgearbeitet. Einmal, erste habe ich jetzt schon wieder vergessen. Weiß ich gar nicht mehr, wo ich da war, aber das zweite war jetzt das Campus-Video. Ich packe euch beide ins Outro und deswegen machen wir es heute ein bisschen kürzer. Dazu habe ich halt das anhaltende Problem, nicht nur die Kälte, sondern die Verfolger. Und ich weiß zwar immer noch nicht, was das soll, in Gänze, aber was mir aufgefallen ist, dass ich auch, also wenn ich jetzt wie jetzt, ich bin jetzt aus dem Haus raus und ich habe mich so ein bisschen rausgeschlichen. Ich hatte ja letztes Mal schon darauf verwiesen, ich kann mich rausschleichen, ich weiß so ungefähr, wie, wo, wer auf mich aufpasst. Ihr seht schon, also ich muss mich aus meinem eigenen Haus rausschleichen. Also ich komme nicht mehr drum rum. Ich hatte gerade schon gesagt, ich will da nicht drauf eingehen. Aber es hat halt auch mit meiner Wohnsituation zu tun. Das bedeutet, dass wenn Leute mich zurückkommen sehen, so ich bin jetzt rausgeflogen, Leute gehen mit dem Hund, erkennen mich irgendwo wieder und auf einmal habe ich wieder das Gefühl, ich werde verfolgt. So kurz bevor ich nach Hause komme. Und wenn ich dieses Gefühl hatte, dann ist auch vor meinem Haus irgendwas passiert. Irgendjemand hat gefegt oder wollte was wissen oder ne? Also das hatte schon so eine gewisse Koordination, hat man gemerkt, es ist nicht gänzlich Unfug. Und man möchte einfach nur gucken, wie ich heute aussehe und wo ich herlaufe. Sondern man spricht sich ab und dann passieren Dinge. Wiederholt. Also es ist jetzt nicht so, dass ich mir das einmal eingebildet habe und jetzt durchdrehe. Man hat manchmal das Gefühl, dass ich durchdrehe, aber das kenne ich schon nicht. Falls war das noch ein weiterer Punkt, weswegen ich in letzter Zeit vermehrt keine Lust hatte, da rauszugehen. Weil ich ständig vor Leuten weglaufe und mir den Arsch abfriere. Aber heute habe ich wieder Bock und ich muss ja auch was für euch aufnehmen und ich muss auch was einkaufen. Und es ist auch noch Super Bowl Sonntag, Wochenende, was auch immer. Das heißt, wir gehen jetzt kurz was einfangen für mich. Deswegen habe ich den Pack dabei. Ich habe ja eigentlich immer ein Pack dabei. Und dann kämpfen wir uns hoch. Und das Kämpfen, ich habe eigentlich vor, jetzt kommt's, ich habe eigentlich vor, durch den Martfelder Wald hoch nach Holthausen, da ein paar Aufnahmen machen, dann zurück. Aber wenn ich mich wieder verfolgert fühle, dann werde ich Haken schlagen. Ich meine, bei der Strecke, das ist ungefähr eine halbe Stunde da hoch zu Fuß, mit 2, 3 Haken, vielleicht eine Dreiviertelstunde. Also wenn man mich für irgendwelche Schwachsinn abfangen wollen würde,
dann kriegt man das auch so irgendwie getimt. Aber ich habe einfach keinen Bock drauf. Ich will dieses Wochenende von meiner Ruhe haben. Ich will allgemein von meiner Ruhe haben. Ich will von dem ganzen Blödsinn nichts mehr hören. Wie gesagt, also ich würde gerne wissen, was das soll. Oder das ist eskaliert. Naja, lange Rede, kurzer Sinn. Das machen wir heute. Dafür kriegt ihr noch 2 Sommervideos. Mir ist immer noch nicht... Ach doch, ist mir wieder eingefallen. Das zweite Video war vom Weinburg, vom Drachenbootfest. Da habe ich euch auch wieder ein paar... Also es sind ein bisschen kleiner, sind jetzt ein bisschen moderner geschnitten. Also die Videos, ich habe ja auch mit der Zeit dazugelernt. Die ersten Videos waren ja eher so ein bisschen rustikaler. Und jetzt verfeinert und jetzt halt mit der neuen Technik, mit meinen neuen Fähigkeiten, habe ich das ein bisschen aufgehübscht. So, jetzt packe ich mich mal ganz in den Frame. Wisst ihr Bescheid, das machen wir heute. Ich möchte euch trotzdem hier schon verabschieden. Und ich danke, dass ihr mir die Treue haltet. Drückt die Glocke, abonniert, gebt mir ein Like. Sagt mir, wo ich das nächste Mal hergehen soll, oder wie lange eure Wanderungen so sind. All diese Dinge. Sonst springe ich vom Rand der flachen Erde. Wisst ihr Bescheid. Setze die. Let's fucking go. Vielen Dank. Bis zum nächsten Mal. Bye. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan, they know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. Up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan, they know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. They know that we're calling it wrong. Hey, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. You ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out of. Das nochmal. Bis jetzt gerade kommt es mir so vor, als wäre ich unbeobachtet. Als ich euch das erzählt habe, dass ich mir verfolgt vorkam, kam uns ja noch so ein Herr mit Hund entgegen. Ich glaube, der war von der Fraktion. Aber bis jetzt habe ich es, glaube ich, geschafft, mich hier frei rauszuholen. Hier ist niemand um mich rum. Das ist gut. Was ich noch sagen wollte, ich weiß nicht, ob euch das im Hintergrund auffällt, aber ich habe davor auch noch erzählt, tagelang nicht geschneit und jetzt fallen ein paar Flöckchen. Also nicht nennenswert, aber hier und da sieht man eine Flocke vorbeihuschen. Das wollte ich nur sagen. Jetzt gehe ich wieder ins Warme und wärme mich auf. Vielen Dank fürs dabei sein. Bye. That's how I end up on the top, man. I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing